Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zurück zu einem neuen YouTube-Video auf dem besten YouTube-Kanal von der Schweiz. Ihr wisst es. Ich habe schon absolut keinen Bock mehr auf das Video, weil heute schauen wir uns wieder Schweizer TikToks an. Das ist ja easy Upload, wenn man nicht weiß, was machen. Aber heute ein bisschen anders. Und zwar ist jemand dabei, der extrem gut aussehend ist, extrem gute Musik macht. Das wäre ich. Und dann haben wir noch den Nilay dabei. Ah ja, hallo? Ah, Adi, Zuschauer. Ist noch chillig unter deinem Pult. Schaust du TikTok? Nein. Darum habe ich mir auch TikTok runtergeladen. Wie würde die TikTok-Tanz aussehen, wenn es einen gibt zu deiner Musik? Das ist mein Mustache, das ist mein Schnauz. Ich muss wirklich sagen, ich bin positiv überrascht, nachdem ich letztes Mal wieder das habe gehört. Ja. Jetzt verblöd sich beide auf. Fuck, nochmal von vorne! Bevor wir mit dem ersten TikTok starten, müssen wir natürlich noch die Cringe-Brüllen. Nee. Los. Digga. Ja, ich weiß einfach nicht, woher der so gut kann blasen kann. Das ist auch die Frage. Was ist der Unterschied zwischen dem und dir? Er kann gut blasen. Nein, er hat wahrscheinlich schon einen Song rausgebracht. Marc? Kannst du bitte das Handy weglegen? Das ist halt einfach nice schweizerisch mit dem Ist das Alphorn, oder? Was soll das sein? Das Alphorn? Eben. Ja, hab ich gesehen. Du hast gefragt, ob es ein Alphorn ist. Hast du gewusst, dass meine Mutter hat Alphorn gespielt? Ja, ich weiß auch wo, aber ich sage jetzt nicht, wo sie Alphorn gespielt hat. Weißt du, was sie gespielt hat, Alphorn? Nein. Und bei deinem Dad. Wow. Der letzte ist so einem Kollegen seine Freundin gekommen, hat sie so gesagt: „Du Schatz, ich habe jetzt in letzter Zeit so einen Kugelibauch. Weißt du, woher der kommt?“ Sagt er: „Ja, du hast echt zu viel Maltesers gegessen.“ Dann sagt sie: „Ja, das kann nicht sein, das sind ja M&M's.“ Tschüss, gell? Ja. Weiter mit dem nächsten TikTok. Für alle Schimpansen, die meinen, sie müssen mir schreiben: „Okay, Boomer.“ Oder das passiert, wenn ein Rentner das TikTok entdeckt. Ich bin kein Rentner. Ich bin zwar ein Boomer, aber kein Okay Boomer. Ein Okay Boomer tut die Jungen dissen. Und das mache ich nicht. Ich bin im Herzen wahrscheinlich jünger als Menge von euch kleinen Schimpansen. Also tünd schauen. Hey Digga, ich muss wirklich ganz ehrlich sagen, es finde ich hure nice vom Gandalf, dass er so Zeug sagt. Ich bin zwar ein Boomer. Aber schon nur mit dem Fakt, dass er das Wort „dissen“ braucht hat, zeigt, dass er wirklich nicht so ein Boomer ist. Ja. Also mal ein Boomer ist er, aber kein Okay-Boomer. Ja, stimmt. Was ist der Unterschied zwischen einem Boomer und einem Okay-Boomer? Oha, was ist denn das für eine Frage? Ja, ist egal. So? Och nee, Digga! Soll ich wieder? Nein, komm, bleib. Nein, also. Was haben wir denn da? M&M's and Friends. Hä? Mal schauen, also habe ich eigentlich schon noch gern. Ne? Mal schauen, was drin ist. Hä? Also gut, Achtung, fertig, los! Oh, es sind Haselnüsse! Ja, ich glaube, das war ein Eichhörnchen, das seinen Wintervorrat vergessen hat und jetzt weiss es nicht mehr wo und findet es nicht mehr. Ja. Das kann man auch selber essen, ich meine, Nuss ist Nuss. Kannst du mir kurz meine Kopfhörer geben? Den Kopfhörer will abziehen. Ja, aber wenn man das Video sieht, muss man die Kopfhörer definitiv abziehen. Wichtig ist einfach noch zu wissen. Nuss ist Nuss. Nuss ist Nuss. Für alle Frauen da draußen. Nuss ist Nuss. Und für dich. Nuss ist Nuss. Jetzt mal Real Talk, fühlst du so Musik? Ich fühle es extrem. Wir müssen einfach kurz viben zu dieser Musik, Digga. Ich weiß nicht, wie man in der Schweiz kann jammern kann. Was machen wir da für ein Video? Digga? Ach komm, weiter zum nächsten. So? No, Digga, nein! Nein, Digga, ohne Scheiß. Da bin ich wirklich raus. Sorry, Leute, aber das war's komplett. Let's go. Heute habe ich mal etwas Gesundes. Hä? Annas Best Mango-Würfel. Ah, sind die von der Anna? Mal schauen. Ja, machen wir es mal auf. Hä? Also gut. Au, sind normal Spielwürfel. Digga, wirklich nein. Dude, der war nicht mal schlecht gewesen auf die Art. Doch. Apropos Würfel, ich glaube, der hat eine Ecke ab. Wenn Hunde, wenn sie Babys bekommen, wenn die nachher Viereckig gewesen, dann ist es nicht ein Wurf, sondern eben ein Würfel. Nein, Digga. Nein, Digga. Hey, ich hab's verlernt, es tut mir leid. Ich geh sonst. Tschüss, gell? Soll ich sonst, machst du das Video alleine weiter? Ja, mach's. Soll ich die Swagbrille gerade hier lassen? Nimm sie mit, Alter, hau einfach ab. Also. Gang raus, Digga. Das Eis tut mir wirklich leid, bitte. Ach nee, der Loris Zimmerli. One, two, three, four. I drink till I fall to the floor. Done talking, we don't talk anymore, but I still call you at 6 in the morning. Kann man mal irgendjemand erklären, wieso man immer so Leute, die so hure viel Fitness machen, mit Alkoholflaschen sehen? Das ist doch. Fitness und Alkohol, das geht nicht zusammen. Loris, falls du da zuschaust, kannst du mir mal die Nummer von Jonas Ems geben? Ja, so Schweizer Loredana, würde ich sagen, ne? Loredana ist Schweizerin. Ich habe hier in meiner Hand einen unsichtbaren Faden. Den tue ich dir jetzt durch die Ohren einmal durch deinen Kopf ziehen. So. Spürst du es? Digga, was sollt ihr da spüren? Ich komme nicht raus. Halt mal auf dieser Seite der Faden. Zieh, zieh, zieh. Sie schlägt einfach ihr Kind. Hauptsache das Kind schläft für ein schlechtes TikTok. Nice. Ich find's ganz witzig. Du Papi, hör mal schnell. Der Levin hat heute Geburtstag und ich will unbedingt an seine Homeparty, gell? Also ich bin dann mal weg, gell? Du, das kannst du gerade mal abstellen. Nein! Du kannst mich nicht einfach So, ich bin 18, Mann! Hey, Gianni! Wieso hat der Fadil seinen Sohn so im Griff? Fadil! Ja, du, ich habe ein Problem mit dem Gianni. Ich brauche dringend deine Hilfe. Aber, ciao. Ciao, Fadi. Du bist meine letzte Hoffnung. Roger. Fadel mein Name, nicht Fede. Fede, zuerst. Hey. Leck, Fadi, hey! Fadel, mein Name, Arschloch. Oh, Entschuldigung. Du bist ja für den Dritten Weltkrieg ausgerüstet. Okay, du hast drei verschiedene Gürtel, grosse, kleine und kleine. Paputsche, Jöfen und Kabel. Meine Favorit personalisiert ist grosse, wegen Pierre hat grossen Kopf. Ja, der Gianni hat einen kleinen Kopf. Eine Jöfen ist gut für kleine Kopf, ha? Ich probier's sonst mal mit dem. Ey, Digga, was ist überhaupt das da in der Mitte? Das da? Ja. Der Adilette ist das. Adilette? Adilette. Das sagt mir irgendetwas. Ah, du meinst meinen zweiten Kanal, wo ich Reactions und weiteren Content auflade. Link in der Beschreibung. Das ist jetzt aber schon gute Werbung für meinen zweiten Das war wirklich crazy gut gewesen. Geht noch auschecken. So. Nein, ohne Scheiß, Digga. Digga, der Typ nervt, Alter. Ich muss es von unten schauen, Digga. Siehst du es so? Ja. Easy. Steht drauf, grosses Zitronencake, oder? Ja. Aber da ist dann schon ein schöner Schwindel. Also, mein Grossi kennt nicht E 471, E 500, E 450, hä? Also ich glaube, das Grosse da, das war Chemikerin gsi, hä? An dieser Stelle muss ich einfach auch mal wieder die Brille aufsetzen, weil ich gerade nicht klar komme. Du kommst nicht klar, wie dreckiges Wasser. Ich zeige jetzt einen wirklich echten Lifehack, der wirklich brauchbar ist. Oha, Digga. Jetzt bin ich gespannt, was für ein Lifehack das kommt. Ich weiß nicht, ob ihr je im Technorama gsi sind. Die meisten sind ja schon mal in einem Technorama gsi. Im Technorama sagt man nice. Aber so eins von den Sachen, die ich dort gelernt habe, habe ich nicht gewusst, dass Leute das nicht wissen, weil es für mich so klar ist, weil ich im Technorama das gesehen habe. Wenn ihr eine Flasche habt Also eine Flasche hätten wir. Ja. und ihr wollt es auslösen, dann braucht das so viel zu lang. Gebt es ein Dreieck und boom, ein Dreieck braucht. Und wenn sich schneller muss gehen, dann machen mehr Dreiecke. Es geht so schnell. Es spart so viel Zeit. Macht das. Ich check nicht, warum Leute das nicht wissen. Das ist ein Lifehack, den ich noch nie gehört habe in meinem Leben. Digga, ich bin jetzt so geflasht. Ich bin jetzt so geflasht. Kommt, nächstes TikTok, er will melden. Oh Mann, Mann. Okay, also das mit dem Mittelfinger habe ich jetzt schon ein bisschen fies gefunden. Das war wirklich gemein gewesen. Könnt ihr das nächste Mal einfach lassen? Wer von uns ist Stümmer? Nati! Ey, du bist wie mein iPhone. Weil du mich immer anmachst? Nein, kaputt. Zum Glück habe ich ein Samsung. Ach du Scheiße. Nein. Nein. Nein, was ist denn da passiert? Das darf doch nicht wahr sein. Wieso folgt sie uns nicht auf Instagram? Alles ist gut. Ach nee, Kilian, komm. Es war das erste TikTok gewesen, wo nicht rückwärts abgespielt war, aber dann das. Hä, Kilian, das hätte jetzt nicht müssen sein. Digga, es hätte einfach wirklich nicht müssen sein. Ein bisschen cringe ist es ja schon, das TikTok. In dem Sinn war es das komplett gewesen von dem Video. Aber folgt mir auf Instagram, das wäre natürlich sehr nice. Und schaut beim Nilife BBM haben wir ein sehr, sehr nices Video gemacht, und zwar zu Basel. Ein Wortspielvideo. Schaut dort vorbei, wir sehen uns am Sonntag wieder. Peace und Blümli.